Howdy und tschüss zu Minecraft. Ja, gestern haben wir die rechte Lagerseiten weitergemacht. Wir haben jetzt ziemlich gut dabei inzwischen. Jetzt fehlt nur noch unsere Zuleitung und Wasser und Fackeln fehlen noch. Aber das sollt alles kein Problem sein. Und ich werd jetzt auch erstmal nur ein halb Stack machen von Fackeln. Weil wir müssen natürlich jetzt erstmal da placen. Und das dauert halt seine Zeit, weil da wirklich, wirklich, wirklich viel Sachen haben, die wo wir so da müssen. Um zwei geht's nicht aus, okay. Es sind 34. 34 haben's. Schon mal sehr interessant zu wissen. 34. Also braucht man. Okay. Dann. Dann braucht man sowieso mindestens nur ein Stack. Minimum. Und das werden wir gar nicht da haben. Die einzige Frage ist, ah, okay. Wir haben einen Warenwert dabei, sag ich jetzt mal. Dann gehen wir schnell mal runter. Holen wir uns nur, ich glaube, dass wir eh bloß ein Stack oder so hin können. Solange das nicht optimiert ist mit denen. Aber immer noch besser aus wie keins, weil anders müsste man farmen gehen. Und ihr wisst ja, wie nervenaufreibend das sein kann. Wenn auf einmal da Redstone nicht kommt und nicht kommt und dann geht's wieder nix und dann bist du in der nächsten Höhle und du bist schon so tief unten. Ja, das war wirklich gut. So. Ja, was kriegst du? So. So, jetzt müssen wir auf alle Fälle schon mit 12 den kaufen. Die müssen wir auf alle Fälle schon mal kaufen. Ja, ohne die gibt's kein Money. Das ist schon mal das Erste. Nee, nee, nee. Ja, das ist schon so viel Zeug drin. Hey, er mag wieder nicht. Du, ich tät da gern abkaufen, Epsi, aber sie mögen nicht. Ich verkaufe keine Bücher zum Wucher. Na gut. Zwei Stacks, klar, ja nie und nimmer. Ja, wirklich kein Ding mehr. Gehst du wieder in der Ecke rein? Da gehst du wieder rein. Kasperl, ey. Ja, war mal einer. Jesus. Früher, wo die Händler noch so sinnlos waren. Ja gut. Ich glaab, dass mer jetzt eh durch han mit dem Trading. Ich muss bloß mei Zeig do wieder eiramme, dass ich des net verlier. Schon mal wichtig. Gut, dann gehn mer nach oben und dann wieder nach unten. Aber erstmal nach oben. Heit is wieder der Tag der Sau-Loading-Musik. Versteh des aber net. Oh, des is e gute alte Scheime. So. Dann brauchen mer die. Oh, hauptsächlich brauchen mer die. Brauchen mer 34. Ja, mal so. 34. Eigentlich brauchen mer das ganze Stack. So. 34 und vier. Genau. Jetzt war jetzt im Prinzip ein zu viel, aber wie gesagt, mir brauchen so viel da. Ich weiß grad gar net, ob das schon reicht, was mer an Kupfer haben. Weil ich hab das einfach nur rausgenommen und einfach nur hergestellt, die Blöcke, ohne zum Berechnen oder noch zum Schauen, wie viel wir ungefähr brauchen würden. Ja, jetzt haben wir soweit, gell? Gut, so, der nächste Step is, mir brauchen Komparatoren. Die braucht man, um die Trichter zu wiegen, in Anführungszeichen. Und für Komparatoren brauchen mir das da. Das gute alte Nether-Quarz. Jetzt muss ich bloß überlegen, ich weiß net, ob's Zeig reicht. Da brauchen wir drei Fackeln. Okay, dafür brauchen wir aber nichts anderes. 34. 34. Also 4. 68. 68. Achso, das machen wir einfach mal. Is eh net, es reicht vom Store her, glaub ich, net. Ich glaub, vom Store her hat's net gereicht. Ja, vom Redstone hat's auch net gereicht. Aber ich muss echt sagen, dafür haben wir schon mal die 80 Prozent da vor, oder mehr oder weniger dann durch. Das ist jetzt dieses Problem, gell? Jetzt braucht man da halt. So. Ich darf trotzdem von vorne her anfangen. Obwohl, wart mal, wir können eigentlich von hinten her anfangen. Dann kann man das hinten als erstes etablieren, das Ganze. Dass man das macht. Dann haben wir dieses Problem auch nimmer. Dass da irgendwo. No. No. Schön ist bei der Seite, dass wir da keine Schrägen haben. Haben wir also nach oben eigentlich so viel Platz, wie wir wollen. Genau, also wir brauchen noch vier Fackeln. Wir haben auch kein Redstone mehr. Bin mir leider ziemlich sicher. Ist immer so ein Geschießes mit dem Zeug. Dann gehen wir nochmal ins Bett und dann können wir da wieder richtig fresh durchstarten. Das heißt, wir müssen nochmal runter ins Dorf. Diesmal aber per. Ach du Kacke. Jetzt zum. Oh, Gott sei Dank wieder alles protected. Jesus. Wer zum. Wieso ist das? Warte mal. Wieso ist die Fackel da vorne nimmer dort? Das versteh ich jetzt nicht. Ach, das war die Fackel, die wo mir abgegangen ist. Die wo ich unten gefunden hab. Aber eigentlich gar nicht gebraucht hätte. Die war das. Ah. Das erklärt's natürlich. Zwar haben wir jetzt abgestinkt vom Kater, aber was willst du denn machen? Überall. Gott sei Dank war's im protecteden Claim drin. Das hätte jetzt auch anders sein können. Ach, das, dass inzwischen weniger claimed ist. Ich hab schon wieder keine Lust, den da echt zum Aktualisieren, gell? Ja. So, ja. Jetzt hat er sie wieder aktualisiert. Das ist schon mal sehr schön. Dann gehen wir wieder zu ihm. Dann macht man das wieder auf. Dass wir wieder Bücher da haben. Einfach schön. Und schon mal über Stack von Zeig. Und mir kemmen, ja, hat schon wieder keinen Bock mit. Ey, du bleibst gefälligst dort drinnen. Nicht verstanden. Ich hoff's für die. Gut, jetzt kann ich zweimal Redstone kaufen. Leider bloß zweimal. Aber besser als wie keinmal. Das is auch so ein Grund, warum wir noch viel mehr brauchen, die wo das kaufen und verkaufen. Du brauchst eigentlich mindestens 10 gefühlt, dass du einmal gescheit traden kannst. Nicht dauerhaft dieses Problem hast, oh, der tradet immer. Ah, er tradet wieder. Er tradet wieder. Was, wir können nochmal ein bisschen Redstone kaufen. Also, soweit ich es gesehen hab, gibt's auch leider keine Verbesserung von dem Trade an sich. Dass der Trade einfach besser war. Der bleibt leider immer so bad, mehr oder weniger. Also heißt, dass er immer bloß zwei Redstone gibt. Wir kriegen jetzt zwar eins für zwei, dem her, ja. Andere positiv, jetzt kriegen wir für eins zu drei und dann drei zu, also eins zu eins, die, wie heißt's jetzt? Mir fällt's grad net ein. Die müssen mich jetzt verarschen, oder was? Wie kriegen wir die Dings, Smaragde kriegen wir eins zu eins wieder raus. Jetzt das positiv Ding. Ach, die. Hey, wieso brauch ich jetzt auf einmal drei? Ah, hey. Da echt drin. Im Store. I need another one. So. Die Ebene ist jetzt vorerst mal so weit oberhalb angeschlossen. Es geht jetzt dann nur noch überall Redstone hier. Aber wir haben ja eigentlich gesagt, dass wir von hinten her anfangen müssen. Deswegen machen wir erst die hintern. Da da Punkt 1 sowieso nicht so viel ankommt. Oder reingeht dann. So wird das eigentlich sogar relativ easy funktionieren. Und das Schöne ja bloß, dass man da nicht mehr ein Redstone-Signal an sich braucht, sondern einfach der Komparator, der misst es und gibt dadurch ein Signal. Und dann können wir das mir verarbeiten. Das finde ich schon ganz nice. So. Haben wir schon mal 21 wieder angeschlossen. Hier können wir da fröhlich weitermachen. Ja, die Frage ist halt dann, was haben wir noch nicht da drin? Ich glaub, dass zwei noch haben. Ich glaub, sechs Holzarten gibt's. Na, halt das. Warte mal. Warte mal, wir haben jetzt halt Tropenbirke, Eiche, Fichten. Dann haben wir noch. Dann haben wir noch Akazien, warte, vier haben wir noch. Neine. Neine gibt's. Jetzt. Nein verschiedene, weil, wir haben ja gesagt, die eine macht man dann anders. Genau. So. Dann müssen wir jetzt halt, ah ja, scheiße. Sorry, mein Fehler. Wir brauchen mal polierten Diorit. Polierter Diorit brauchen wir dann auch noch. Das Problem ist, ich hab den bloß schon hergerichtet. So. Und einmal dies. So. Ich sag jetzt mal so, wenn das jetzt so drin is und dann halt das die einzelje Größe is, wo da drin is, schlimmere Sachen. Oder die einzelste Punkt mehr oder weniger, wo da drin is, gibt's wirklich schlimmere Sachen. Als wie dass jetzt so zum Beispiel a Stoa im Filter drin liegt, der wo da net hiegehört. Einfach schee. Einfach schee. So, da ja. Diese Steine müssen weg. So. Was ich aa gern nochmal ausprobieren tät, wie man Slabs und Wasserquelle tut, noch em Ding, noch em Schädel jetzt in unserm Fall, ob das dann trotzdem durchfließt unten oder net. Ja, das war für mich ja ultra genius. Wenn ich gar nimmer schauen muss, so. Is doch das Geilste dann, wennst net mal irgendwie was eigeben musst. So, wo war das? Das wird dann natürlich mit der anderen Seite verbunden, dass wir nimmer diesen ganzen Quatsch mit zwei Dinger da haben. Genau. So. Einmal Wasser. Dann, was haben wir jetzt noch gebraucht? Schilder haben wir gebraucht gehabt. Die haben wir aber leider alle weg da, glaub ich. Nehmen wir eins. Also sind wir beim jetzt bestimmt nicht brauchen, aber ist natürlich am praktischsten. Wie heißt das? Da müssen wir her. So. Und dann geht's nur hierher. Jetzt überall Stoa drin sei. Was mach ich für Sachen? Das zeig aus und durch Kohle eine. Genau, so macht man das. So, da is nix. Da is was. So. Laschte Reih. Okay. Is überall nix drinnen jetzt halt. Das muss ma halt dann definieren, was da einikommt. Was für Artikel. Lang, kurz. Ich weiß das schon. Aber wenn ma das mal angeschlossen haben, haben ma auf alle Fälle wieder Top-Lager dazu gekriegt. Gut, also wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns dann morgen wieder bei der nächsten Folge. Also, habedere.